Bonjour et bienvenue à la résidence pour personnes âgées Anne de Wiesen à Bettembourg. Ici, nous hébergeons 146 résidents en perte d'autonomie. Ils sont encadrés par une équipe pluridisciplinaire de 260 collaborateurs. Notre mission est d'offrir un accompagnement personnalisé à chaque résident pour lui garantir bien-être et qualité de vie. Notre concept repose sur le respect des droits et libertés de la personne âgée, ainsi que le maintien et le développement de son autonomie. Also meine Mission für am Anfang bei Sodex sind am Anfang moi schon direkt wenn ich komme das Übergabe der Test Transmissionen dann also für die Leute am Anfang helfen zu gehen sich zu waschen sich umzudoen und sie dann zu akkompagnieren für einen Stuf für ihnen dann schmieren zu machen das Kaffee zu präparieren und für ihnen dann am Anfang so eine Hilfestellung zu geben. Der Test wir sind hier für wie eine Familie der Test Personen die von daheim am Anfang raus für am Anfang hinzukommen für hin zu leben zu kommen und wir sind am Anfang da für das Residenten, das Familien, das Conjoint von der Residenten, dass sie alle gut in Haus sind und auch noch können uns vertrauen und noch Sicherheit tun, dass hier die Familien und Familienmembers hier können versorgt werden. Meine Mission ist, den Residenten und den Familien Menüen zu servieren, hier Wünsche zu erfüllen und ihnen immer Rede und Antwort zu stehen. Ich habe den Beruf herausgesucht, weil ich gerne in einem sozialen Umfeld arbeite und mich mit den Residenten gerne austauschen, für ihnen eine Freude zu machen. Dem Resident sein Wohlbefinden zu garantieren, probiere ich individuell auf ihre Wünsche anzugehen und probieren sie zu unterstützen, für ihnen einen gewissen Zufriedenheit zu schenken. Mir ist es ganz wichtig zu vermitteln, dass sie bei uns nicht allein sind und dass sie immer bei uns einen Ansprechpartner finden. Nous, notre mission principale en tant qu'infirmier dans cette maison de soins, c'est surtout d'être l'intermédiaire avec tous les intervenants dans le domaine de la santé qui interviennent auprès du résident, c'est-à-dire les médecins, les kinés, les assistantes sociales, les aides-soignants, tout ce qui va vraiment toucher le résident. On a un peu un rôle de coordinateur. Ouais. Il y a un climat de confiance qui s'instaure entre le résident et nous, contrairement à une hospitalisation où justement on est assez limité dans le temps. Là on les voit tous les jours, donc ils nous font confiance et ils se confient un peu à nous. L'empathie, le relationnel avec le résident, et c'est justement ça qu'on leur apporte à mon avis le plus chaque jour, au-delà des soins médicaux et paramédicaux. Meine Mission ist, Aktivitäten zu gestalten, mit den Residenten zusammen, zu gucken, was sie machen wollen, was sie interessiert, die dann durchzuführen. Die Aktivitäten kann alle Residenten mitmachen, die wollen. Mit verschiedenen Sachen, von Kochen, Backen bis Kunstatelier. Wir singen noch mit den Leuten. Das gestalten wir auch Feste für als Residenten am Laufe des Jahres, wo wir oft Dekorationen auch mit den Residenten am Kunstatelier selber machen. Natürlich zu partizipieren, immens viel. Sie freuen auch immens viel, für Sachen können zu machen. Ich interessiere mich viel für die Leute, ich schwätze viel mit den Leuten, ich gehe viel auf sie an, ich arbeite viel mit der Biografie von den Leuten, ich frage sie, was sie früher gemacht haben, was ihre Lieblingsaktivitäten waren, was sie gerne haben. Ich habe den Beruf gewählt, weil ich gerne mit Leuten arbeite und weil ich immens kreativ bin und auch durch meine Arbeit hier im Haus kann viel von diesen Sachen auch mit den Leuten auch ausleben. On appelle nos résidents qui ont le plus souvent un rendez-vous. Les aides-soignantes nous les ramènent ici au salon de coiffure et puis on s'occupe d'elles. Il y en a qui viennent faire des mises en plis, des coupes, des brushings, des ongles, des fois des coups de peigne. Des gens qui ont envie d'un coup de peigne pour être bien pour la journée et être à l'écoute du souhait de la personne. Quand il y a un sourire et un « Ah, super, merci !» ça c'est la plus grande satisfaction. Am Normaltag sind Internbestellungen für die Steck, für die Küche, Putzfrauen, Cafeteria, aber auch externe Bestellungen für was alles so Material am Haus gebraucht wird. Am Alltag von den Bewohnern fand ich sie gesehen. Und ich noch ein Dauer, ich froh, wie es ihnen geht, wie es ihnen ist, ob alles an der Reihe ist. Und was sie dann halt noch wollen, zu machen zum Beispiel. Ma vocation elle est venue au départ, j'étais plutôt orienté pâtisserie. Toute cette création et le plaisir qu'il y avait dans les décors et la fabrication des pièces montées et autres pâtisseries. J'ai un peu dévié de la cuisine parce que je trouve que c'est un domaine où il y a également possibilité de nombreuses créations et de faire plaisir aux gens.
Il faut savoir que les résidents sont ici pas forcément par choix, peut-être qu'ils sont plus autonomes et qu'ils sont donc obligés d'être placés en maison de soins. Et leur petit plaisir journalier, c'est vraiment le plat, du midi et le soir. Donc c'est un peu une satisfaction personnelle quand on voit que les personnes sont contentes des assiettes qu'on leur fait. Et c'est vraiment ce qu'on recherche tous les jours, à leur faire ce petit moment de bien-être dans la journée. Ich habe diesen Beruf gewählt, weil ich die Vision hatte, Menschen, die selber nicht mehr Kontakt mit Tieren und Natur aufnehmen können, dieses zu ermöglichen und das auch in einer Einrichtung wie dieser hier. Meine Aufgabe ist, die Mensch-Tier-Begegnung hier im Haus zu initiieren und zu gestalten, zu begleiten. Wir wollen den Menschen hier ein anregendes und emotional berührendes Lebensumfeld schaffen. Und der Kontakt zu Tieren und Natur gehört von jeher zum Grundbedürfnis des Menschen dazu. Das heißt, es ist ein normaler Teil des Lebens. Und so sehen wir auch die Tierhaltung und die Gartengestaltungen hier. Wir wollen die Leute motivieren, Sinnvolles zu tun und sie bekommen von den Tieren ein direktes Feedback. Die Tiere zeigen ihnen, ich bin froh, dass du kommst, ich bin froh, dass du dich um mich kümmerst und ich möchte mit dir sein. Das ist ein Grundbedürfnis des Menschen, angenommen werden und was Sinnvolles tun. Meine Aufgaben am Archiv bestehen daraus, die Leute eben auf die Fragen zu antworten, wenn sie eine neue Mission machen, Administrativtaschen, an Telefon machen. Familienkontakt besteht auch zum Beispiel, wenn Leute Fragen hatten, wie es weitergeht, dann eben weiter den Kontakt mit der Assistenz sozial zu machen, wenn sie Fragen hatten, wie es weitergeht. Ich habe den Beruf als Rezeptionistin rausgesucht, weil ich immer im sozialen Bereich arbeiten wollte und die Wissen dafür perfekt sind. Meine Mama selber hat auch hier geschafft und ich war auch als Studentin hier und dafür hat mir so gut gefallen und das ist der Grund, für ich den Posten wollte. Ça fait 26 ans. Je suis là pour avoir la maison propre, pour avoir tout que ça soit bien, pour le bien-être des résidents, pour la communication avec et pour faire mon mieux, pour qu'ils soient tous contents avec mon travail. J'avais beaucoup de résidents que j'aimais bien ici et qui parfois je me promenais un peu avec. Je parlais un peu ensemble avec eux et ils étaient tous heureux et moi aussi. J'aime bien venir travailler ici parce que c'est comme une famille, on s'entend bien tous ensemble et on a la communication partout avec les personnes et je suis contente. Effectuer des soins, proposer des activités, fournir un cadre de vie sain et attrayant, c'est notre vocation pour que nos résidents puissent bien vivre la vieillesse.